Spiritual Towers. Burning Lab, kannst du schinger. Wir fahren da rinnen. Mach mir hier. Ja gut, ich bleib bei den Classic-Masken. Mit denen kann ich ein bissel umgehen. Pass auf, ein Rennen. Und es geht wieder mal um die Blutwurst. Okay, Rivale. Rivale, wie schaut's aus? Jetzt weiß ich, dass ich da bin. Toll. Ja, den kann ich noch reindrücken. Jawohl. Ein Freischalt hab ich. Den ersten Platz hab ich auch. Aber die große Kunst ist, den ersten Platz zu überleben. Und jetzt bin ich Vierter. Wie hab ich das gemacht? Komm, bin zurück. Kann man da ein bissel konzentrieren, gell? Legt er mich vor. Alter, da kommt der Rivale, der brennt. Da unten gibt die Schleichwerbung. Oh Gott, schon überall Schleichwerbung. Komm, Finish. Erster Platz. Der Euro Classic. Aha. Bei der Burning Lab Katapulten. Der Eliminator. Grand Prix. Dominate the Challenge. Win all the cars. Aha. Mit den europäischen Klassiker. Mo mal. Mal schauen, was er kann. Ja, pass auf, der Eliminator. Die Regel ist einfach. Der Letzte scheidet aus, gell? Der sollte am besten nicht Letzter werden. Scheiße, Letzter bin ich schon. Runde aus der Bahn, mir pressiert's. Ich hab einen Termin oder zwei. Pass auf, einer fort. Bleiben nur viere. Ich fahr e bissel auf Sicherheit. Und weg is er. Er is aa fort. Den besten Typen verabschiedet. So, geh, Kumpel, hopp doch. So, die Bronzemedaille hab ich sicher. Komisch, nass, gar nimmer do. Sehn du nimmer, gell? Ich fahr mich zu. Ich mein, ich war ein lockerer Eliminator. Ja gut, passt. Gold auf der roten Linie. Und die 1200 kriegen wir auch locker zusammen. Maniac. Oder der Grand Prix, sagt er dazu. Wo haben wir das? Wo ist da? Und da fahren wir mit dem europäischen Klassiker. In der Farb. Pass auf, der Grand Prix umfasst mehrere Rennen. Das heißt, ich sammle Punkte. Schön, Nico. Ich hab abgeschossen, schön. Aber der Bayer kehrt zurück. Mit aller Härte. Ja, pass auf, ich ramm das Feld von hinten auf. Wieder Vierter. Wo ist der hergekommen? Ne, Kammer hat er nicht. Genau wie ich. Scheiße. Alter, meine Lage hat sich verbessert. Bin ich schon mal Fünfter. Der war der nächste Crash. Ich glaub, in Punkte wird das nix, wenn ich weiterfahre. net zurück im Rennen. Da bin ich wieder. Seht das? Ich dät sagen, ein knapper Sieg, aber die 6 Punkte sind mir sicher. Bei ein paar Runden muss langen. Alter, der ist leicht. Der stört. Mir stört, der weghaut. Jawohl. Alter, jetzt sind wir Zweiter. Der noch vorne. Oh, nimmer lang. Sind wir vorne? Jawohl. Mann, jetzt sind wir auf der Überholspur. Und dann halt weiter was. Finish, wo bist denn? Ja, der hat genau recht gemacht. Oh, die Trottel. Der möchte irgendwas. Oh, Scheiße. Ohne zurückgebogen. Aber bin wieder da. Bin von der lästigen Sorten. Runter wie immer. Jawohl. Beide auf das Ziel geflogen. So, dann würd ich sagen, sind wir bei 12. Ich glaub, beim letzten Rennen zweiter Platz schon, oder? Locker. Aber wir fahren auf Sieg. So, los. Scheiße. Ich wollt die Kurve nach links kratzen. Bei der Position 3. Schaut schon mal gut aus. Aber es war noch besser. Hier schleicht sie. Hier stirbt sie. Jawohl. Haben wir meist auf den Kopf geschossen. Der ist fix. Der Stirnverliert. Weil die zerlegen sich da gegenseitig. Das soll mir recht sein. Dann fahr ich locker den Sieg heim. Finish in Sicht. Mit Vollgas. Jawohl. Drei Rennen, drei Siege. Passt.